Infrastrukturen sind lebenswichtig für unsere Gesellschaft. Sie versorgen die Bevölkerung mit Wasser, mit Strom, mit Gütern und ermöglichen die sichere Fortbewegung von Ort zu Ort. Auch die Natur hat eine solche Infrastruktur. Wir nennen sie die ökologische Infrastruktur. Sie ist für ein gutes Leben von Tieren und Pflanzen wichtig. Ein Frosch braucht die ökologische Infrastruktur, um von seinem Winterquartier ins Laichgebiet zu wandern. Und unterwegs Nahrung, Ruheplätze und Verstecke zu finden. Genauso wichtig ist die ökologische Infrastruktur für uns Menschen. Denn wir sind auf die Natur angewiesen. Sie versorgt uns mit Nahrung, mit frischer Luft und gibt uns Raum für Erholung. Die ökologische Infrastruktur erstreckt sich über die ganze Landschaft. In dieser Landschaft finden wir Landwirtschaftsgebiet, Siedlungsflächen, Verkehrsinfrastrukturen, Waldflächen und einzelne Gewässer. All diese Flächen können besonders wertvolle Gebiete für die Natur beherbergen. Sie sind die Hauptelemente der ökologischen Infrastruktur. Viele Arten sind bedroht, weil die ökologische Infrastruktur heute zu wenig ausgebaut ist. Sie haben nicht genug Lebensräume in guter Qualität und diese sind oft schlecht miteinander vernetzt. Die Lebewesen haben deshalb Mühe, sich nach ihren Bedürfnissen zu ernähren, zu wandern und sich zu vermehren. Die ökologische Infrastruktur braucht zusätzliche Gebiete. Und diese müssen untereinander vernetzt sein. Bestehende Gebiete müssen gepflegt und in der Qualität aufgewertet werden. Es braucht neue, wertvolle Flächen, die für die ökologische Infrastruktur gesichert werden. Der Aufbau der ökologischen Infrastruktur ist eine Herausforderung. Eine gute Zusammenarbeit, beispielsweise zwischen dem Förster und der Landwirtin, ist der Schlüssel zum Erfolg. Dieser Erfolg ist für unsere Gesellschaft überlebenswichtig. Mit der Stärkung der ökologischen Infrastruktur profitieren wir weiterhin von den vielen Leistungen, die für uns lebensnotwendig sind. Wir tun dies nicht nur für uns. Wir erhalten damit die Lebensgrundlage zukünftiger Generationen.